aus der Rock-Pop- und Showszene gab es im jetzt zu Ende gehenden Monat bei der Amtseinführung des neuen US-Präsidenten Bill Clinton. Von Michael Jackson bis Fleetwood Mac, von Barbara Streisand bis R.E.M. schnulzte und schmalzte alles nur so um die Wette. Patriotismus in dermaßen hoher Dosis nervt, auch wenn er von liberalen Musikern vorgetragen wird. Aber immerhin, Hobby-Saxophonist Clinton vermittelt wenigstens den Eindruck, dass er im Gegensatz zu seinem Vorgänger Rolling Stones nicht unbedingt für ein Verkehrsschild hält, das vor Steinschlag warnt. Apropos Stones, Alt Stone und Neu-Opa Mick Jagger hat es nicht übers Herz gebracht, auf ein neues Soloalbum zu verzichten. Im Gegensatz zu seinen ebenfalls diesbezüglich tätigen Kollegen Keith Richards und Ron Wood, die sich auf die Rhythm-and-Blues-Wurzeln der Stones besannen, erinnert sich Jagger lieber an die 70er, als die Stones irgendwo zwischen Disco und Rock'n'Roll herumtorkelten. Seine neue Single Sweet Thing vollzieht jedenfalls die gewaltsame Vereinigung von Dance Grooves mit Rotzgesang à la Stones. Gut, kann sowas höchstens der Rezensent des Spiegel finden, aber der findet auch so ziemlich jeden Scheiß gut. Wenn der Rest der Platte auch so ist wie die Single, muss man sich jedenfalls ernste Gedanken um die ehemals beste Rock'n'Roll-Band der Welt machen. Gedanken machen sollte sich auch Whitney Houston. Die Soft-Soul-Schönheit führt zwar sämtliche Hitparaden mit ihrer Leibwächter-Schnulze an, sitzt aber ansonsten zu Hause, um der Niederkunft ihres Babys zu harren. Derweil treibt es Ehemann Bobby Brown auf die, oder sollte man besser sagen, auf den Bühnen dieser Welt. Im US-Bundesstaat Georgia wurde er gerade wegen der allzu realistischen Beischlafshow mit einer seiner Tänzerinnen verhaftet. Die Polizei zählte bei dem 8-Minuten-Quickie 4 verschiedene Kopulationsstellungen und bemängelte außerdem, dass Herr Brown und Gespielin das Ganze offensichtlich auch noch genossen. Naja, Whitney hat wohl ein gutes Herz, deshalb und natürlich auch, weil es ein hübsches Liedchen ist, wird sie wohl auch Dolly Partons Edelschnulz I Will Always Love You gecovert haben. Frau Parton wird nun rund 1 Million Dollar reicher. Übrigens im Original erschien die Nummer im Soundtrack für den Film The First Little Warhouse in Texas, auf Deutsch so etwa der schönste kleine Puff in Texas. Das dürfte Bobby Brown sicher gefallen haben. Was ins Grab gefallen wäre um ein Haar Edelpunker Billy Idol. Als alter Fan des weißen Sports hatte er die Nase erheblich zu tief in den Schnee gesteckt und musste nach einem Kollaps reanimiert werden. Es stellte sich heraus, dass Billy Psychopharmaka mit einer Überdosis Kokain kombiniert hat. Aber der nicht mehr ganz so junge Mann ist wohl lernfähig. In Zukunft lässt er vielleicht die Tabletten weg.
überhaupt nicht diesen Biss vom Uhrmacher an. Good morning, Ibiza, hola, chica y chico. The sun is shining 40 degrees in the shadow. Today will be the hottest day in summer 1992. This weather will stay a lot of weeks. And I promise you, this will be the hottest summer with the hottest music of this century. I sit in my studio in a cool, cool room. Why you have to work out there in the city? I hope you have a very perfect ice machine. You haven't? Oh no! Oh, it was a joke. Stop working! Go to the beach! You know, it's a very hot, hot day. Up the volume and listen to the artist sound. Listen to Radio Ibiza. Hi, Gringo! Vamos! Vamos a la playa! Hier ist der doofe Osterhase von RPR und ich höre mir doch nicht diesen Biss vom Uhrmacher an.